Hallo, wir sind die Pro O2 Demo. Ich hoffe, wir haben uns hier alle versammelt, um für mehr O2 zu demonstrieren. Ja, schönen guten Tag. Ich mit der Maxim, das ist der Tarek, das ist der Nico, das ist der Siljan. Aua. Aua. Okay, es geht los. K.I.Z, zweiter Tag, Eastside Gallery, O2 World, wir sind am Start. Prost hier, Säcke. Du bist mein Projekt. Prost hier, Säcke. Der von euch war gestern auf der Oberbahnbrücke. Geil. Choreografie würde ich sagen jetzt. In Amerika. Okay, okay. Und was, wenn die Welt heute untergeht? Wir wollen hier ein bisschen Einheit zeigen für unseren Freund O2, oder? Wollen wir Einheit zeigen? Wir und das Kapital. Wir sind eine Familie, okay? Und wir wollen uns das zeigen mit einem Tanz. An immer diese schlaue politische Scheiße, was für eine Kacke. So behindert, ganz ehrlich. Wir haben eine Choreografie, ja? Geht so. Ich will, dass ihr wirklich euch mal darauf einlasst, eine Gruppe zu sein, ja? Weil das ist in dieser Welt ja immer auf sich allein gestellt, individuell und so ein Scheiß. Das ist alles Quatsch. Wir wollen jetzt ein Kollektiv sein, ja? Wir tanzen alle das Gleiche als Zeichen unserer Verbundenheit, okay? Der Tanz geht folgendermaßen. Ich will, dass ihr alle mal mitmachen, alle? Alle? Ja? Auf die linken K.O.s hinten bitte sanken. K.I.Z. Wer dem Zeuge fliegt, bleibt, wenn wir uns anziehen. Mit vier Sack an Trieb. Du brauchst Trieb. Ja, film doch erstmal die unschönsten Menschen, die T.O.S. Wir gehen laufen. Ey Jungs, warum sind denn hier? Laufen! Wir wollen Muschinos sein. Wir wollen Muschinos sein. Die Stuttgart und Scheiden. Ja, film doch erstmal die unschönsten Menschen hier. Das schießt mich in den Keller ein Denk du hast uns für dich alleine Dig auf, wie mein DJ Deine Siegmann Das gibt nur noch ein Potschleitz und Steaks Alle Hände! Choreografie Ich habe heuer vorgeschlaft Aber meins noch nicht Was? Aber Was bringt uns der Respekt in den Extranien? Wir haben ausgestopft im Repar über unser Kapi Ich habe Hunger! Ich habe Hunger! Ich bin Reddressen Diese Motorpetrate sind eine Heuschreckenplage Kugeln treffen mich nicht, weil ich sie durch Goldkette trage Nach der Autos, wo besetze ich mich wieder zusammen Um ins Studio zu kommen, nehme ich halt lieber die Traum Wirklich Spiers? Nutten Vom Skyline Vom Skyline vom Arschlein zurück Mit Nessa Skyline fangen wir zurück Wir bringen uns den Nessa Skyline zurück Heiter Die Zardinen hier von dir Ich bin unbelief, seitdem ich mein Booker unterschrieb Mach ich Mädchen verachtende Und mir ist scheißegal, ob sich dieser Mist verkauft Etwa Flüchte nach Knopf kackelen ihr rückgrat aus Will Booker um dein Leben Mit deiner Frau im Garten Ich nehme sie von hinten Und ich haue hier in die Karten Sie sagt, sie würde sich vor dem Fischstäbchen Ekel Kommt doch mal ein bisschen hier rüber Hier ist noch ganz viel frei Direkt vor uns Hier ist noch ganz viel frei Kommt alle zu uns Deine Oma möchte mir ein Strick für den Schinkel Deine Mama wird gesiegt, bis sich dein Vater verfährt Siebzig Männer in ihr Tränen Ein fronialisches Fern Hoppa bringt mir ein Trick Sei ein nützliches Kind Was soll der Rat bei den Beschlützern sehen? Kann ich euch alle mal hören? Alle zusammen! Hey, hey! Meine O2-Follower, ja? Seid ihr schon warm? Seid ihr bereit? Etwas zu tun, was ihr noch nie vorher getan habt Euch mal so richtig bewegt mal wieder Ja? Ich finde Jeder fasst jetzt seinem linken Nebenmann oder seine linken Nebenfrau an den Arsch Oder an den Schwanz Oder wie heißt das? Oder an die Nase Geht auf! Und auf 3 Springt ihr aufeinander drauf Hier in das Rad gefickt Ich drehen auf der Bühne mit Im Bauch und der Hand ist schief Ich habe Eierboi gestopft, aber weiß doch nicht Und Eierboi Aber Was wegt uns denn mit Freck, wenn wir nix verdienen? Wir haben ausgestopft, den Rapper immer unser Kami Ich habe Hummus Ich habe Gott! Ich habe Gott! Ich will Wir haben ein paar mit dem Teufel unterschrieben Oh la la War mich wie dein Halbomis Oh la la Trost ihr Säcke Trost du's ab Maxim trinkt Tee Das ist meine letzte Nacht Ich hab Fisch Ich hol den Sack Was? Ja Gott, für sowas Ritalin Heiter Applaus Du musst es echt Halte Tante noch kleiner Schick dich Lass sie mit dem Bunker Mach feiner und platze Ich freu mich im Blitzlicht Halt es nicht mein Platz Ich schlage den Dämmen dir Ei, ei, ei Ich komm nicht mit vor die Tür Wir gehen gleich in den Fall Das ist Freie gepaillt Ich kasse Ne rohe Liebe Zum Glück für dich ist der Rest Meiner Leiter im Flow geblieben Ich wohne nicht länger zu Beretteres Vor der Stadt Kastil Als ich schreibe habe ich auf Kapp Oh mein Astum Hier Wir sind die Fallkraft Der begeistert Andale Nur fest Colffen INDig Ich mach Halt Achso was beim läuft Im Prinzip the hottest IchVID-vere sind Ich bin kein Du funächst mir in die Auge So als würdest du dich traurern Kommst Bla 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 Meine Frau ersammelt wie die Südzeit-Fußersprung. Meine Lehrer haben gesagt, ich bin ein fauler Sprung. Doch heute schreit es nur mit Ja, wir... ...Fußballer! Ja! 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 Und Fußsportpalast! Wir haben in das Land gewinnt, gehen auf der Bühne mit Liebermauch und der Hand im Stuhl. Ich habe heuermol gestorpt, aber weiß noch nicht. Heuermol! Aber einfach nicht! Das bringt uns der Respekt, wenn wir nichts verdienen. Wir haben ein ausgestoppt, der war über unser Kabin. Ich habe Hunger! Ich habe Hunger! Ich will lieb, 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 lieb. So. Das war schon gut.